Sag mal, wer gerade dran geblieben ist, was habt ihr denn gedacht, was für Inhalte jetzt kommen auf dem Schrauberkanal? Jetzt, wo ich ein bisschen eure Zeit verschwenden habe, geht's los. Ferkel. So, es liegt schon ein bisschen Schnee auf der Straße, also sollte man sich überlegen, die Reifen zu wechseln. Nee, Spaß beiseite. Ich plane gerade ein Video zu machen darüber, wie ich per Hand die Reifen wechsle. Das mache ich eigentlich an all meinen Rollern normalerweise. Habe auch schon viele Reifen gewechselt von 10 Zoll bis, was sind das, glaube ich, 14 Zoll. Warum ich das bisher noch nicht gemacht habe, weil ja schon Schnee auf der Straße liegt, habe ich gemacht. Das ist die Originalfelge, die hier auf dem Roller drauf war. Aber wer meinen Kanal schon etwas länger verfolgt, weiß, dass ich ein Modell bekommen habe, was einen Gussfehler in der Vorderfelge hat. Da habe ich auch schon einige Videos drüber gemacht. So, und die Lösung war ja letztendlich, wer das Video noch nicht gesehen hat, spoilere ich mal, die Lösung war, eine Felge aus einem anderen Baujahr zu nehmen. Ich habe eine ältere Felge genommen von 2019, das Modell ist eigentlich von 2021. Und die Felge von 2019 hatte keinen Schlag, weil ich hatte davor 3 oder 4 Felgen ausprobiert vom selben Baujahr, auch beim Hersteller bestellt, aber die alle hatten diesen Schlag. Spürt man halt im Bremsvorgang, dass es der unregelmäßig ist. Und die Felge ist jetzt von 2019, kam aber gebraucht, direkt mit diesem Reifen. Ganz normaler Sommerreifen, wie er ab Werk aufgezogen ist. Und das ist die Originalfelge, wo ich Eigenreifen aufgezogen habe. Erstmal würde mich interessieren, wer von euch wechselt die Reifen noch selbst. Die kann man ja in die Werkstatt bringen einerseits, aber ich habe da irgendwie so eine Hürde, dass ich das ungern mache. Ich habe eine Werkstatt des Vertrauens, die sind auch gut. Das Problem bei denen ist aber, dass sie nur einen Meister haben, der die Reifen für Krafträder wechselt, Motorräder und Roller. Der ist nicht immer da, man muss immer auf Termine warten, teilweise so wochenlang. Deswegen mache ich das eigentlich selbst. Und die Werkstatt hat mir irgendwie so zu verstehen gegeben, dass sie ungern gebrauchte Reifen wechseln. Er kann ja keine Gewährleistung geben auf gebrauchte Teile. Außerdem mag er es, wenn man die Reifen bei ihm kauft. Und ich sag mal so, ja, beim Händler kann man Reifen kaufen, aber nehmen wir die als Beispiel, die Heidenau. Bei einem Händler kauft man fast 80 Euro pro Reifen, die kriegt man im Internet für 60 Euro pro Reifen. Das heißt, 2 Reifen hat man 40 Euro gespart, deswegen kaufe ich die lieber selbst. Und dann bringe ich die zum Händler und der sagt, ja, eigentlich sind wir Reifenhändler, eigentlich wollen wir selbst Reifen verkaufen, deswegen wechseln wir ungern nicht bei uns gekaufte Reifen. Der zweite Grund ist der Termingrund. Wenn ich selbst wechsle, kann ich am selben Tag wechseln und aufziehen. Aber da gibt es auch einen Haken. Ja, wenn man den Reifen aufgezogen hat, das ist ja nicht das Problem. Den Reifen abzuziehen und wieder drauf zu ziehen, den neuen, ist ja nicht das Problem. Das Problem ist das Aufpumpen. Ich habe nur so einen kleinen Kompressor, der nicht sehr viel Luft durchlässt. Und beim Aufpumpen ist ja eigentlich schon ziemlich gut, wenn man viel Luft in den Reifen reinlässt. Mehr als hier an den Seiten rauskommt. Der ist ja nicht von Anfang an so gut aufgezogen, den muss man ja aufploppen. Wenn da mehr Luft reingeht als rausgeht, dann ploppt der Reifen irgendwann in die Führung rein. Aber so weit muss man erstmal kommen. Mit einem kleinen Kompressor geht das nicht so gut. Man kann noch den Reifen an einer Tankstelle aufpumpen. Das soll wohl klappen, weil da mehr Luft durchgeht, aber auch nicht so viel. Also ich glaube, ich habe noch keinen einzigen Reifen, den ich nicht mit einem kleinen Kompressor, der an die Autobatterie angeschlossen wird, habe ich keinen von denen an der Tankstelle aufgepumpt bekommen. Also ist nicht so, dass wenn der es nicht schafft, dass die Tankstelle es irgendwie schafft. Und dann gibt es die nächste Hürde. Was macht man dann? Man hat ja den Reifen schon gewechselt. Den muss man irgendwie aufziehen, dann gehen wir wieder in die Werkstatt. Und dann geht man in die Werkstatt und bittet darum, am besten kostenfrei,
Klar, wenn die Geld dafür verlangen würden, würde ich natürlich auch zahlen. Aber man geht einfach vorbei und bittet spontan darum, hey, ich habe hier ein Rad, ich kriege die Felge dann, den Reifen auf die Felge nicht drauf. Hättest du eine Sekunde Zeit, da mit deinem starken Kompressor zu versuchen. Nicht alle haben Termine frei, einige sagen, nee, das machen wir nicht, die anderen sagen, nee, wir haben gerade keine Zeit, wobei, ey, kann ich verstehen, aber ich bitte ja nicht, um zu wechseln, sondern nur aufpumpen. Gab schon Fälle, wo ich mit dem Reifen irgendwie an einem Tag 3, 4 Werkstätten abgefahren habe, bis ich eine gefunden habe, die das endlich macht, die mich nicht direkt wegschickt und sagt, nee, da ist schon ein halber Tag vergangen und die versuchen das und die kriegen das auch nicht hin. Ja, dann schmeißen die den Reifen so, versuchen den irgendwie so drauf zu kriegen auf die Felge. Da ist gleichzeitig noch der Kompressor angeschlossen, der da pumpt und das klappt nicht. Und dann heißt es, nee, sorry, wir haben jetzt doch keine Zeit mehr. Wir haben gemacht, was wir konnten. Versuch das weiter selbst. So, das hatte ich auch schon an eines der Jahre, wo ich die selbst gewechselt habe. Ja, wie macht ihr das eigentlich? Fahrt ihr einfach mit dem Fahrzeug in die Werkstatt, stellt es ab oder macht ihr einen Termin und weil ich mache auch manchmal Termine, nur das heißt, ja, bringe es vorbei und dann kannst du im Laufe des Tages abholen. Ich stelle mir vor, wenn man einen Termin macht, dass man da zu dem Termin aufgenommen wird, der Reifen gewechselt wird. Ist ja okay, 3/4 Stunde zu warten und direkt zu fahren, aber halt, dass direkt vor Ort gemacht wird. Ja, wie klappt es bei euch mit dem Reifenwechsel? Und übrigens, lasst ihr die Felgen abmontieren und wieder drauf montieren oder macht ihr das selbst und lasst die Maschine so lange stehen? Ich weiß nicht, wenn ich zu einem Händler das Fahrzeug bringe, was nicht primär auf Motorräder oder Roller spezialisiert ist, eigentlich nur ein Reifenhändler, was die Reifen wechselt. Klar, Autoreifen kann jeder wechseln, Autofelgen meine ich, die ganzen Kompletträder abziehen. Aber beim Roller muss man ja zum Beispiel den Auspuff abbauen. Machen das die Werkstätten? Bisher, wenn ich die Reifen beim Händler gewechselt habe, habe ich die Räder immer selbst abgenommen. Ich werde jetzt ich denke mal im Laufe der nächsten Woche, wahrscheinlich nächstes Wochenende, ein Video darüber machen, wie ich mich abquäle, die Reifen selbst zu wechseln. Ich hoffe halt sehr, dass es klappt und dass ich danach nicht wieder einen halben Tag damit verbringe, eine Werkstatt zu suchen, die ganz spontan Zeit für mich hat, die Reifen vernünftig aufzuziehen. Aber wer das schon gemacht hat, der weiß, wie viel Schweiß das kostet. Ich dachte, ja, ist doch Gummi. Kann man ja ein bisschen dehnen und dann geht das schon. Aber das kostet so viel Kraft. Und so, dass man die Felge auch noch nicht zerkratzt, das ist ja auch noch eine Kunst. Ah, da zeige ich euch was. Ich glaube, das muss, genau, danach suche ich. Das hier. Das Ding soll ja beim Reifenwechsel, wenn man den Reifen abgezogen hat, hier auf die Felge aufzuziehen. Na, hier so auf die Felge aufzuziehen. Ja, ich könnt verstehen, wie ich das meine. Hier. Und wenn man dann das Werkzeug hier aufsetzt, natürlich nicht dieses Werkzeug, das Werkzeug habe ich gerade nicht da, um den Reifen aufzuziehen oder abzuziehen, dann zerkratzt man hier nicht die Felge an dieser Stelle und dann verschiebt man das immer wieder und zieht das wieder ab und dann verschiebt man. Aber mit dem Teil kriege ich das überhaupt nicht hin. Also es ist ja schon schwer genug, den Reifen auf die Felge aufzuziehen, weil der Reifen ja kleiner ist. So, und durch dieses Teil wird genau an dieser Stelle, wo man den Reifen aufziehen möchte, die Felge ja noch um ein paar Millimeter noch breiter. Also mit dem Teil kriege ich das wirklich nicht hin. Ich versuche das irgendwie mit Papier oder irgendwie so, um die Felge nicht zu zerkratzen, aber das Teil klappt überhaupt nicht. Eines ist mir übrigens auch zersprungen. Ich hatte zwei. Der hat hier auch schon einen kleinen Riss. Weil da wendet man so viel Gewalt auf. Und das ist ja nur Kunststoff. Also ich weiß nicht, wenn ihr das macht, wie ihr das macht. Vielleicht verwende ich das falsch. Schreibt es gerne in die Kommentare, wie das richtig geht, wenn man das so beschreiben kann. Aber mit dem Teil kriege ich das nicht hin. Natürlich werde ich das in dem Video, wo ich zeige, wie ich Reifen wechsle, versuchen, auch damit zu arbeiten. Aber ich kann euch jetzt schon sagen, das wird ein elender Versuch sein,
der kläglich scheitern wird. Aber wenn ich das direkt ohne mache, sehe ich schon den Shitstorm unter dem Video in den Kommentaren, dass ich die Felge zerkratze. In diesem Sinne sehen wir uns dann bei dem Reifenwechsel-Video. Tschüss und gute Fahrt.